Diese Frau war auf einem Drake-Konzert und hielt ein Schild in die Luft, auf welchem steht, dass sie ihren Vater im Oktober verloren hat und seine Schulden abbezahlen muss. Als Drake dieses Schild sah, hat er gesagt I don't know, I don't know how much debt your dad has, but I can tell you had tears in your eyes since like the start of the show. So whatever it is, you gonna settle it for you, God rest your soul. Danach sah er ein weiteres Schild einer Frau, auf welchem steht, dass sie den Krebs nach vielen schmerzhaften Jahren besiegt hat. Er hat ihr zugesagt, dass er ihr ebenfalls Geld schenken wird, sodass sie sich einen schönen Urlaub leisten kann. Wenn du die Aktion von Drake auch schön findest, dann abonniere.